Heit ist ein super Skitag und ich bin heit einmal früher dran. So, gehen wir schauen. Bergstation Hochkogelbahn. Da schauen wir auch auf den Top Mountain. Und der Josef sieht eigentlich heit einmal ganz gut und wunderbar. Ein super Skitag. Es ist heit wirklich der 6. Dezember und ich gehe mal probieren, wie es Skifahren da heit geht. Gut, also, schauen wir. Piste ist hervorragend. Ich fahr außen auf den Scherbach. Jawohl! Da komm ich gleich jetzt in die Sonne. Das erste Panoramabild. So, die braucht man heit nicht, aber das Panorama wollen wir uns heit einmal anschauen. Wunderbar, hervorragend, traumhafte Bedingungen. Es ist einfach sensationell, wie schön das es heit ist. Und die Leute haben alle Mordsgaune. So, schau. Können wir weiterfahren. Es hat ungefähr minus 11, 12 Grad. Also grad ideal. Der Schnee ist super. Es ist einfach alles, was winterlich ist, ist jetzt einfach optimal. Da schauen wir mal kurz auch auf den Scherbach. Jawohl. Und wir fahren in die Piste ein. Sauber. Jetzt geht's ab. Schneiden wir einmal an richtig, weil's super präpariert ist. Heilandstern, ha? Einmal noch ein Blick. Brauchen. Sauber. Und es geht schon weiter. Traumhafte Verhältnisse. Ja, besser geht's nicht. Einen guten Ski braucht man. Weiter geht's. Wir fahren außen. Aber schon super, ha? Einen Blick zurück. Da, schau. Alles spitze. Da sind alle gut unterwegs. Bei dem Wetter wundert's natürlich nicht, hä? So, und weiter geht's. Außen aufs Kirchenkar. Über die Rampe. Schneiden wir mal aus. Da schneit's. So, einen schönen Blick nach außen. Einen Panoramablick. Ja, das wird's nicht oft geben in den Alpen momentan. Solche Verhältnisse, solche traumhafte Verhältnisse, die gibt's halt lei in Gurgl. Die gibt's halt lei in Gurgl. Na schau, Pulverschnee. Weltcup-Piste, Kirchenkar. Und wir fahren gemütlich zum Crosspoint. Jawohl. Mautstelle, Talstation Kirchenkar und Crosspoint Restaurant. So, das ist jetzt die erste Fahrt gewesen. Die ist natürlich super gewesen und es ist einfach ein Genuss. Das werdet ihr nicht glauben, aber ich bin weltbekannt. Das musst du dir vorstellen. Sag mal einmal, woher du mich kennst. Von Obergurgl. Wieso kennst du den Josef? Vom Skifahren. Vom Skifahren, der kann ja nicht einmal gescheit Ski. Doch, er war mein Skilehrer gewesen. Dein Skilehrer gewesen? Ja. Hoher sei. 2015. Das ist unglaublich. 2015 ist das schon her und wir sind Ski gefahren mit ihm. Leck mich der Lola. Ja, das ist echt der Hammer, ha? Ja. Das wird man feiern, ha? Wo treffen wir uns? Weiß net, treffen mer uns. Im Schirmgarten. Sollen mer mal schauen, wie du überhaupt, ob was da noch geblieben ist. Oh, nein, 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 nein. Ja, oh, da, hör, gscheit, ja, da daneben, da. Wie heißt du? Adrian. Kann man lassen. Adrian. Wie heißt du noch? Was ist? Sheila. Sheila? Ja. Sheila. Kannst du dich nicht mehr erinnern, gell? Nein, kann ich nicht mehr. Früher hast du immer gesagt, Stöckelschuhe, gell? Ja. Alle Pitztaler und Schweizer, außer durch das Kreuz da. Woher seid ihr? Im alten Pitztal. Schau, die zwei Pitztaler. Sag einmal, wie du heißt. Ich bin der Martin Schwarz. Du bist der Martin und du? Die Edeltraut Schwarz. Edeltraut Schwarz. Ja. Und ich bin der Josef Ribis, Österreich. Ja. Österreich. Ja, und da ist die Schweiz. Adrian und die Sheila, schau. Die zwei. Also, komm, Sheila, gschleidi. Geht schon, kommt Leute, ihr zwei. Ich fahr mit euch mit, geht schon. Ihr seid, geht schon, geht schon los. Fahr nur zu. Ich bin allem dabei. Schau, wie sie fährt. Oh, die hat viel gelernt. Die hat das noch schön den Außenski. Jawohl. Super. Mensch. Das geht ja gut. Hey. Also, servus. Jetzt kommen die zwei Pitztaler. Schau, wie sie lässig fahren. Fahr weiter, fahr gleich weiter. Jawohl, schau, wie sie fährt. Aber schon super. Geht schon, fahr gleich. Schau, wie er da hinfährt, ha? Sauber. Da, schau. Komm her da. Aber heit kann man nicht sagen, heit geht's nicht schlecht, hu? Mandl, Mandl, Mandl. Das geht schon gut. Auf da. Auf geht's. Ich bin allem dabei. Und das Beste schneiden wir raus. Oder? In Hochgurgl gibt's ein Tunnel, wenn man innen fährt, wird's dunkel, wenn man außen fährt, wird's hell. Schau an. Schau, wie er wedelt. Er fährt schon noch die leichten Hänge. Sehr gut. Sauber. Da kommt sie. Jawohl, und weiter geht's. Super. Eine Freude hat sie, ha? Alles klar. Sehr gut geht's. Ah, Skifahren ist schon eine schöne Sache, was? Da kommt sie. Wie ist gewesen jetzt? Gewaltig. Ha? Gewaltig. Gurgl ist super. Zuerst einmal anrammeln. Hoi, eins steht fest, heit ist ein Skitag, wie er im Bilderbuch steht. Da kann der Nikolaus oder der Krampus nicht dafür. Hä? Gut, wir geben zurück ins Funkhaus. So, jetzt bin ich natürlich ganz hin, jetzt muss ich ja hinkehren, das nutzt alles nicht. Muss ich ja hinkehren beim Oliver. Oliver gern wir gern zukehren ein bissel. Und die Edeltraut vielleicht gern mit, ha? Trinken wir ein Glasl. Ja, ein Glasl. Glasl trinken wir selber. So abends einmal. Und weißt du, jetzt müssen wir den Martin, man muss sich vorstellen, der ist ein alter Sack, verstehst du? Heit hat er Geburtstag. Wie alt bist du geworden? Mein Gott, na, der Bub. Wenn man denkt, der daneben, da, der da, hier, der da, Der ist frisch 20 Jahre älter wie du. 20 Jahre. 20 Jahre. Kennt man mir gar nicht an, hä? Ja, ja. Oh, das ist Koketterie, aber macht man nicht. So, wir schauen außen da. Schau, wie es schneit in Gurgl und bei Sonnenschein schneit es. Ja, es Ein traumhafter, schöner Platz, um ein wunderschönes Panorama für die Weihnachtszeit zu machen. Ich wünsche natürlich allen alles Gute und ein schönes Weihnachtsfest. Und die Panoramaaufnahmen gelingen heute natürlich wieder mal ganz gewaltig. Es ist aber eine super Winterlandschaft. Und das am 6. Dezember 2024. 6. Dezember. Wurmkogel 1. Sensationell. Schau an, ha? Und wir machen einen schönen Blick auf Gurgl. So da. Sozusagen schaut's heit aus in Hochgurgl und in Gurgl. Gewaltig, gewaltig, gewaltig. Einfach super, super, super. Die ganze Geschichte ist einfach winterlich. Es ist der Schnee ein Traum. Es sind die Pisten super präpariert. Die Pisten sind super präpariert. Es ist einfach einwandfrei. So. Und wir schauen nochmal ein wenig hinten da. Auf den Wurmkogel auch. Da werden wir die nächsten Aufnahmen machen. Ein traumhaftes Bild heute. 6. Dezember 2024. Sensationell. Das ist doch nicht zum Glauben, was wir da für einen wunderschönen, netten, traumhaften Blick haben da auf den Wurmkogel, Top Mountains da. Sensationell, ha? So. Darf ich kurz bei euch vorbeigehen? Darf ich ganz kurz vorbeigehen? Dankeschön, das ist super. Das ist ganz super. Ich komme gleich wieder zurück. Hochgurgl, Festkogel, Top Express. Wunderbar. Jetzt war ich am Festkogel. Da kommt die rote Piste an. Und da gehen wir jetzt gern schauen, wie lässig das wir zur Bahn kommen. Ja, grüß enk alle miteinander. Es ist heit ein Traumtag. Es ist heit ein Skitag, wie er im Bilderbuch steht. Und die Pistenverhältnisse sind in Gurgl einzigartig und gut. In Hochgurgl ebenso. Es ist einfach wunderbar präpariert. Ein großes Lob an die Liftgesellschaften da in Gurgl und in Hochgurgl. Und es ist einfach sensationell. Ich wünsche euch allen einen wunderbaren Tag und vor allen Dingen in der nächsten Zeit ein schönes, gutes Weihnachtsfest und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Alles klar? Und in dem Moment auf Wiederschauen und pfiat enk, ich geh jetzt Skifahren. Schauen wir mal. Ich stehe jetzt auf der Piste vom Plattachlift. Da ist der Gipfellift, ehemals Gipfellift, der wunderbare Hang da. Ein traumhafter Hang. Da kann man so richtig schön Ski gehen lassen. Da kann man so richtig ziehen. Was wir jetzt tun werden. Schau. Da werden wir mal richtig ziehen. Das ist halt Skifahren, hä? Schau an, hä? Ist das nicht herrlich? Da schau. Da schauen wir raus. Lass es schneien, lass es schneien, lass es schneien. Schau her. Da schauen wir jetzt vom Übungslift, Gipfellift Plattach. Schauen wir da hinten ins Tal. Wunderbar. Traumhafte Bedingungen. Es ist einfach super geworden. Schau her. Jetzt schauen wir uns einmal das alles an, was für Möglichkeiten wir schon um die Jahreszeit haben. Es ist einfach ganz speziell und gut hergerichtet worden alles. Es ist einfach super gemacht und die Schneeverhältnisse, Pistenverhältnisse sind einfach ein absoluter Traum. Es ist halt einfach so, Gurgl ist eine Reise wert. Natürlich für jeden, der absolut ein bissel sportlich ist, natürlich gut wohnen will und natürlich auch die Qualität benutzen will und nutzen will und ausnutzen will und leben will. Es ist so. Und also, ich lade euch ein, nach Gurgl zu kommen und es ist einfach bei uns fein und gesellig. Also, schaut's eich mal an da, bei uns da. Gurgl. Und jetzt gehen wir Skifahren. Gehen wir mal schauen, wie die Pistenqualität ist. Da am Festkogel. Sauber hergerichtet. Passt schon. Da ganz außen in die Dreier, in die Rote. Und jetzt fahren wir die Sechs an. Ehemals Familienabfahrt. Schau mal her, welch traumhafte Verhältnisse da sein. Die Hohe Mutt und sein Panorama. Wir schauen jetzt ganz wunderbar ins Grasbergtal, ins Rotmoostal und wir drehen uns her, schauen uns noch die Seelenkirche auf den wunderbaren Hornbach, Schalfkogel, Ramoldkogel und da geht's auf der Außen wunderbar. Schau, bei Tole, da vorne ist auf der Niederkogel, da schauen wir runter auf Hartkogel und auf den Festkogel. Und hervorragend, schau, und da waren wir schon wieder in Rotmoostal. Ein wunderschöner Blick da ins Tal. bleib dir treu, ein ganzes Leben lang. Mir ist nit emol fort von dir, mir wurd Angst und Bang. Tirol, ich bin a Kind von dir und drauf bin ich stolz. Dass des a so bleiben tut, da klopf ich fest auf Holz. Dass des a so bleiben tut, da klopf ich fest auf Holz.